Du wirst dich besser fühlen. You'll feel better. Ich habe nur Bücher. All I have is books. Anne kam nach unten. Anne came downstairs. Anne liebt Schokolade. Anne loves Chocolate. Sind Sie auf Facebook? Are you on Facebook? Bist du bereit zu gehen? Are you ready to go? Glaub an dich. Believe in yourself. Bob wurde Pfarrer. Bob became a pastor. Kannst du das beantworten? Can you answer this? Kannst du ein Auto fahren? Can you drive a car? Wechsle deine Kleidung. Change your clothes. Weihnachten steht vor der Tür. Christmas is coming. Kommen Sie morgen wieder. Come again tomorrow. Hast du ein Bad genommen? Did you take a bath? Trinkst du Kaffee? Do you drink coffee? Hast du Fieber? Do you have a fever? Haben Sie Zahnfleisch? Do you have any gum? Halten Sie ein Tagebuch? Do you keep a diary? Mögen Sie bowling? Do you like bowling? Magst du kochen? Do you like cooking? Mögen Sie surfen? Do you like surfing? Spielt Sie Klavier? Does she play piano? Steigen Sie nicht auf diese. Don't climb on this. Hör nicht auf Sie. Don't listen to her. Arbeiten Sie nicht zu hart. Don't work too hard. Jeder mag ihn. Everybody likes him. Jeder liebt sie. Everybody loves her. Jeder liebt ihn. Everybody loves him. Alles ist bereit. Everything is ready. Nur wenige Menschen denken so. Few people think so. Geh und wecke Marie auf. Go and wake Mary up. Hat er wieder versagt? Has he failed again? Ein schönes Wochenende wünsche ich Ihnen. Have a nice weekend. Ein schönes Wochenende wünsche ich Ihnen. Have a nice weekend. Er akzeptierte meine Idee. He accepted my idea. Er nahm den Job an. He accepted the job. Er bat um ein Bier. He asked for a beer. Er wurde irritiert. He became irritated. Er kaufte ihr einen Hund. He bought her a dog. Man kann sich darauf verlassen. He can be relied on. Er kann eine Flöte spielen. He can play a flute. Er entwarf das Auto. He designed the car. Er war schon weg. He had already gone. Er war gerade angekommen. He had just arrived. Er hatte eine Tochter. He had one daughter. Er hat sein eigenes Zimmer. He is his own room. Er ist über meine Größe. He is about my size. Er macht einen Spaziergang. He is taking a walk. Er sieht sehr gut aus. He is very handsome. Er lebt vom Campus. He lives off campus. Er sieht misstrauisch aus. He looks suspicious. Er muss heimweh sein. He must be homesick. Er muss unschuldig sein. He must be innocent. Er erreichte sein Ziel. He reached his goal. Er läuft ein Schuhgeschäft. He runs a shoe shop. Er setzte sich auf die Bank. He sat on the bench. er scheint uns zu kennen. he seems to know us. er glänzte mit den schuhen. he shinned his shoes. er blieb bei seinem job. he stuck to his job. er zog den hut ab. he took off his hat.